Was? Ja, willkommen miteinander zurück zu Swiss Street Gaming und heute mit Absolver Downfall. Ich muss jetzt erst mal schauen, ob es da ein Deutsch Ding gibt. Es hat sicher irgendwo Deutsch, aber im Moment weiß ich jetzt nicht, was genau was ist, aber ist ja scheißegal. Weißt, es ist ein bisschen länger her. Simon, hä? Zafer und all die anderen, hä? Wir müssen neue Videos rausbringen, Gott verdammt noch. Machen wir ein neues Game, Ice Marshes or 8, ich weiß wirklich nicht. Ice Marshes, oder? Also. Wüsstet mich, Mann. Machen wir das. Barry, ja, Absolver. Ist so ein Schlägerei-Game, wie ihr seht. Ist noch recht interessant. Das ist erst der Z-Moti hat mir das gezeigt als Erstes. Okay. So, jetzt. Auf jeden Fall hat mir das Game gezeigt, noch interessant ausgesehen. Anscheinend kannst du, währenddem du progressest, halt weitermachst, du kannst neue Kampfkünste lernen, etc. Es ist ein Open World mit anderen Leuten. Je nach Level siehst du die, wirst du die sehen, kommst du auch weiter, etc. Okay, mal schauen. Ich hoffe, es hat nicht so viel Dialog, weil ist im Moment noch in Englisch. Ich muss schauen, ob ich das irgendwie auf Deutsch ankriege. Okay. Was? Habe ich kein Gesicht oder was? Hat er seine Augen zugehört? Oder? Nicht ganz genau verstanden, was da los ist. Ah, die Maske, okay. Ja, weiß nicht, ob ihr schon mal Die Maske geschaut habt mit, ich weiß nicht mehr, wie der Schauspieler gespielt hat, aber könnt ihr euch erinnern, wenn er die Maske nimmt, noch verwandelt er sich zu einem, ich weiß auch nicht, was genau war, aber lustig. Hat mich gerade an das erinnert. Okay. Sollte eigentlich Grafik alles. Nein! Was machst du? Alles da oben haben. Ultra, genau, perfekt. Also. Gut. Oh nein, ja, das, ich hätte sicher auf sicher 30 Bitra Ding FPS aufgenommen. Voll wie ein Mongo, okay. So, jetzt sollte es auf 60 FPS sein. Ey, sorry, Jungs und Mädels, für das. Also. Was ist das? Herz auf, Schlägle. A macht jetzt nichts. X ist Ding. Was ist Select. Aha, okay. Easy. Ja, komm, gehen wir mal weiter. Warte mal, wie hat er gesprungen? Was ist Springen? Kannst du überhaupt springen? Rechts. Aha. Change target. Aha, okay. Tut das nicht weh, Mann. Okay, so. Ich will jetzt mal richtige Kämpfe haben. Attack Sequence. XXX. Das ist, glaube ich, mal ein Combo und anscheinend kannst du ja verschiedene Kombos. Hey, wieso dreht er sich nicht? Kannst verschiedene Kombos freischalten etc. Was da interessant ist. Hast du auch Säckchen, oder? While locked. Okay, so R. Warte mal. Aha. Okay. Aha, jetzt verstehe ich. Okay, alternative attacks. Change your stand, okay. Verstehe ich. Okay, weiter. Gut. So weit, so gut. Ach, vergiss es immer. Ah, jetzt. L. Das ist eine Frau. Okay, das ist. Okay. Okay, das. Starke Schläge. Okay. Nicht schlecht. Ah. Jetzt, was? Was machst du da? Ja, im Moment haben wir die Anfangs-Kombos, darum ist es noch nicht so interessant. Kann ich da nicht rauf? Ja, super. Ah, scheiße. Dodge, oh ja. Was ist Schütz? Ja, da. Nein, ich will auf sie los. Ey, wenn das mal richtig drauf hast, man, weißt du, ich schon. Sicher. Also. Was? Warte mal, bevor wir da raufgehen, würde ich mal ein bisschen umschauen. Super. Ja, super. Jetzt nichts Spezielles da. Ich will ein bisschen Experience und so. Ah, Level Up, siehst du? Da. Dann will ich ein bisschen Erfahrung sammeln. Bevor wir da weitermachen, weißt du? Wenn schon denkst. Was? Richtiger Stand, Mann, ey. So. Okay, ich glaube, das war für den Platz. Können wir uns eigentlich. Oder nicht? Was? Okay, jetzt sind. Gib ihm alles, gib ihm mal Schlan! Okay, ich habe keine Kraft mehr. Okay, warte. Oh, Scheiße. Was? Ey, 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 beruhig dich, Mann. Beruhig dich. Siehst du? Da! Okay, das war ein interessanter Fight, gewesen, muss ich sagen. Jetzt würde ich mal zu dir Tür, Mann. Wo was läuft? Bin ich echt zu früh hinter, oder was? Ah, da ist es. Ich will sagen, wir verlaufen da. Läuft. Okay. A new challenger. Oder nicht? Ah, Meditation. Nein. Practice. Du kannst Practice, okay, interessant. Attributes, Strength. Ah ja, stimmt, da müssen wir auch sicher noch. Ich will mal sicher auf Geschwindigkeit gehen, weißt du? Oder Endurance sicher auch mal. Mobility. Komisch. Machen wir die zwei jetzt am Anfang. Probieren wir mal. Ich weiß jetzt nicht, was genau. Combat Dex Stance. Aha. Oh, Kick. Warte, aber nein, machen wir doch lieber so. Plus, oder? Aber das würde ich gerne bei einem Kick lassen, weil. Okay. Das heißt, das ist etwas anderes. Okay. Ja, man geht jetzt mit Kicks 3. Und das andere, was ist das andere gewesen? Das da, ja. Warte jetzt, edit, edit. Aha, in welchem Stand du die Schläge machst. Okay, warte jetzt. Das heißt, da. Und in dem. Da macht er die Kicks. Okay. Ah, in dem Stand hat er gar kein Ding. Darum geht er wieder rauf. Klar, in den anderen zwei Ständen habe ich gar nicht. Okay. Harte Schläge. Okay, ja, nicht schlecht. Krass, ich sehe, wie es ist. Okay. Gut. Okay, so, das ist mal Ding gsi. Gehen wir mal weiter. Verdammt, ich habe vergessen. Nicht vergessen, der Stand. Ja. Da gibt der richtige Faust. Also, okay. Ja, eine richtige Faust und du bist der King auf der Straße, ihr wisst. Okay, haben wir jetzt das Tutorial mal endlich durch. Sieht geil aus, muss ich sagen. Ich hoffe, dass wir mal im Tutorial durch sind. Und wenigstens hat es jetzt gespeichert, glaube ich. Weil ich glaube, da können wir es da lassen. Ich will nur mal schauen. Vielleicht haben wir noch einen Cutscene, mal schauen. Wenn nicht, sind wir fertig da. Machen wir mal, komm. Okay, noch ein Cutscene. Ich verstehe das gar nicht. Mit dem, was er jetzt die Maske genommen hat, hat er sich in eine andere Welt teleportiert oder sieht er nur das, was auf der Maske ist? Quasi, er ist immer noch dort zurück. Keine Ahnung. Aber das wäre es mal gewesen mit für die heutige Episode. Danke euch alle fürs Zuschauen und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Absolver Episode, Episode 2. Also in dem Fall bis zum nächsten Mal.